Einmal herzlich willkommen hier auf unserem Messestand. Nachhaltigkeit ist ein großes Thema, was uns auch oft im Alltag über den Weg läuft. Zum Beispiel im Supermarkt, überall steht drauf, es ist grün, es ist nachhaltig, aber ist auch überall Nachhaltigkeit drin, wo Nachhaltigkeit draufsteht. Wie sieht das denn in der Krone-Gruppe aus? Philipp, erzähl mal. Ja, hi Mona. Also wir versuchen grundsätzlich das Thema Nachhaltigkeit möglichst faktenbasiert zu erläutern. Deswegen haben wir Anfang des Jahres auch unseren ersten Nachhaltigkeitsbericht der Krone-Gruppe veröffentlicht, wo wir alle wichtigen Zahlen, Daten und Fakten zum Thema Nachhaltigkeit festgehalten haben. Aber wir haben natürlich auch versucht, unseren Messestand möglichst nah an unseren Produkten zu gestalten. Und deswegen haben wir eine Ressourcenwand aufgebaut. Ressourcenwand, was kann man denn da sehen? Ja, wir können einen Trailer natürlich nicht aus Luft bauen und brauchen gewisse Rohstoffe und Ressourcen, um eben Trailer herzustellen. Und deswegen haben wir an unserer Ressourcenwand die wichtigsten Ressourcen dargestellt. Das fängt beim Stahl an, geht über Aluminium und Holz, über den Reifen, der aus Gummi bzw. Kautschuk hergestellt wird, hin zu auch dem Pulver, was wir für die Oberflächenbearbeitung unserer Trailer benötigen. Nachhaltigkeit hört ja nicht bei den Ressourcen auf. Wie sieht das denn bei euch in der Produktion aus? Seid ihr da auch nachhaltig unterwegs? Ja, Simon hat mir die tolle Challenge unter anderem gestellt, aufs Windrad zu klettern, immerhin ganze 160 Meter. Das habe ich gesehen. Und natürlich spielt auch die regenerative Energieerzeugung in unserer Produktion dort eine große Rolle. Das bringt gewisse Herausforderungen mit sich. Auch da möchten wir transparent berichten, welche Herausforderungen das sind. Aber ein Zwischenschritt war jetzt, dass wir immerhin 5 Megawatt Peak installierte PV-Leistung installiert haben. Ist umgerechnet ca. 10% unseres Strombedarfs, der immerhin mittlerweile regenerativ gedeckt werden kann. In der Theorie klingt das ja immer ganz toll. Aber hast du für mich mal ein konkretes Beispiel aus der Praxis, wie ihr das macht? Ja, ich hatte ja vorhin an der Ressourcenwand schon gesagt, dass zum Beispiel das Thema Kautschuk bzw. Gummi, was letztlich in unsere Reifen geht, eine wichtige Rolle spielt. Und da können wir jetzt mittlerweile den runderneuerten Krone Air Tire anbieten, wo hochwertige Karkassen weiterverarbeitet bzw. runderneuert werden. Und der steht einem Neureifen qualitativ nichts nach. Und die anderen Reifen, die eben nicht runderneuerungsfähig sind, die werden unter anderem zu Fitnessmatten recycelt. Hallo auf dem Krone-Stand. Meine Damen und Herren, wir sind auf der IAA Transportation in Hannover live, wie sich das gehört, mitten auf dem Krone-Stand. Wir sehen hier alles, was Krone zu bieten hat, die ganz, ganz großen Themen, Automation, Digitalisierung, Vector. Vehicle Energy Consumption Calculation Tool. Aber mit Teil 1 alleine kommen wir nicht zurecht. Teil 1 sind aerodynamische Anbauteile, das Fahrzeuggewicht, sind Leichtlaufreifen, Liftachsen, Nachlauf-Lenkachsen. Da werden wir mit Teil 1 alleine nicht weiterkommen. Aber es ist Teil 2 schon in der Mache und da werden Generatorachsen und, noch wichtiger, elektrisch angetriebene Achsen berücksichtigt. Und gerade bei elektrisch angetriebenen Achsen ist Krone sehr aktiv und ganz weit vorne. Wir wollen große Schritte gehen in diesem Thema und Transport und Logistik, das wissen wir alle, ist